... Gib dich so an! Willst du noch eine Plakasso haben? Komm! Aber diesmal musst du ein bisschen schneller sein! Schick der Atomagra! Fick deine Mutter! Ey, bringt dich! Was soll das? Scheiß auf die anderen, Baptus! SC! Komm schon, Chucky! Komm schon! Du machst meine Familie an, ja? Dafür bist du mir Rechenschaft schuldig! Und zwar hier und jetzt! Komm her! Wo bleibst du, du Großmaul? Zeig uns, was du mein Tageslicht für'n Mann bist! Was ist los, beide? Hast du Schiss vor mir? So ne halbe Portion geht euch plus Zeigverschränkung! Ich werd dich zerquetschen wie ein Mistgäfer! Nun komm her nicht her, du blöder Wingsmann! Hör mal los! Ein Mitarbeiter! また neue Familie an, ja? rargasmär! Rock! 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 Das heißt, die Sache geht klar. Wir gehen zusammen. Ja, und wir werden ein großes mexikanisches Festfeuer. Woher redest du, Mann? Dia de los Muertos. Und was bedeutet das? Der Tag der Toten. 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 Es heißt, die Sache geht klar, wir gehen zusammen. Ich darf ein großes mexikanisches Fass sein. Und was bedeutet das? Der Tag der Toten. Ich darf ein großes mexikanisches Fass sein. Ich darf ein großes mexikanisches Fass sein. Vielen Dank.